Es gibt also viel zu erledigen zwischen den Schwestern bei dem für beide Seiten unerwünschten Wiedersehen und hier wird's problematisch. Der in Mitte als brennender Gummisplit-Streit der Schwester nebulös, die scheinbar beabsichtigte Emotion geht im Dröhnen Motoren unter. Mit einer Hau unerwarteter Poesie sagt Moorman bei ihrer Rückkehr nach Bremerhaven: Heimat umarmt mich wie ein böser Tiger, die Reifen quietschen, der Dialog quietscht. Grüß aus Fast and Furious. Der Tatort ist ein Versuch, das US-Genre des Hot Rod Movies in dem Teenager ihren spätpubertären Frust und ihre Hochstimmung im Geschwindigkeitsrausch ausleben, zu modernisieren und auf deutsche Verhältnisse zu übertragen. Regisseur und Co-Autor Sebastian Caro ist einer der Stilisten unter den Tatortmachern. Sein Debüt in der Krimiserie gab er 2016 mit einer gelungenen modernen Bonnie and Clyde Version vor Plattenbaukulisse. Seine neue Folge wirkt wie eine Fast and Furious Version vor einer Plattenbaukulisse. Leider gelang es ihr nicht.